Deutsch lernen wir alle. Wir alle wollen eigentlich sehr gut Deutsch sprechen. Natürlich auch hören, lesen, aber sprechen vor allem. Wir wollen richtig uns äußern und es ist auch so wichtig, wenn wir also vielleicht einem Interview begegnen oder einen Job brauchen, dann müssen wir sprechen und nur dann bekommen wir Job. Alle haben unterschiedliche Strategien, alle haben auch nicht genug, also Gleichzeit, aber das Ziel ist gleich. Deutsch lernen und möglichst schnell wollen wir Deutsch lernen. Und deshalb machen wir auch hier mit. Also Stammtisch ist auch dann ja ein von Strategien. Also Freunde, Sie können auch sagen, wie Sie eigentlich, es gibt hunderte Sachen vielleicht, was mir passt, könnte sein, Ihnen passt es vielleicht nicht. Aber was denken Sie? Wie könnte man Deutsch schnell lernen? Sie können damit beginnen, Freunde. Am Ende könnte ich auch einige Webseiten oder ja teilen, natürlich. Und einige Ressourcen, ich versuche heute noch und wenn vielleicht nicht heute, dann kann ich auch etwas also irgendwann teilen. Mir wurde gesagt, das Display hier, man kann vielleicht auch von Ferne, also scannen. Heutzutage zum Beispiel hier, wenn das heute nicht klappt, dann irgendwann auch vielleicht morgen oder irgendwann. Zum Beispiel hier gibt es einige Bücher oder Zeitungen auf Deutsch oder andere Materialien. Es gibt hier. Und es muss das richtig herausfinden. Wie können Sie das von Ferne einfach scannen? Mir wurde schon gesagt, das ist möglich. Heutzutage wegen der Technologie, Sie sind in Agra oder in Pune oder in Kerala, aber von dort können Sie das scannen und dann diese Material bekommen Sie automatisch, auch wenn Sie in Deutschland sind. Okay? Ich checke mal das genau und dann kann ich vielleicht vieles teilen. Das wäre auch wunderbar. Okay, vielleicht Artikel oder Audio oder PDF. Ja, es gibt Materialien, natürlich. Okay, Freunde, wer will damit beginnen? Welche Strategien haben Ihnen richtig geholfen? Wie war Ihre Reise? Wer will damit beginnen, bitte? Shubham oder andere Freunde, wer will beginnen? Wie haben Sie mit Deutsch begonnen und dann welche Strategien haben Ihnen richtig geholfen? Es ist ja ganz unterschiedlich. Zum Beispiel mir gefallen Lieder und dann, es könnte sein, nur durch Lieder habe ich Deutsch gelernt. Oder ich sehe gerne Filme, ich habe so viele Filme gesehen und dann habe ich Deutsch gelernt. Oder Grammatik hat mir wunderbar geholfen. Oder meine Freunde, wir haben immer in Gruppe gesprochen. Das könnte vielleicht sehr hilfreich sein. Was sind Ihre Erfahrungen? Was denken Sie, Freunde? Dann können Sie auch bestimmte Links oder Apps sagen. Ich sage auch Ihnen einige wichtige Apps. Das könnten Sie auch vielleicht mitteilen. Ja, bitte. Durch Hören und Sprechen kann man die Sprache schnell lernen. Ja, man muss hören, man muss sprechen. Und dann ja, einige Sätze bilden. Man muss auch Sätze bilden. Wenn man ein Thema lernt und dann muss man die Sätze von diesem Thema beginnen. Vielleicht zum Beispiel, er lernt heute perfekt zum Beispiel. Okay. Er muss beginnen, wie er die Sätze mit dem Thema perfekt auf Deutsch die Sätze schreiben kann. Er muss beginnen. Ich habe einen Film gesehen, ich habe das Radio gehört und so weiter. Er muss die Sätze beginnen und dann lesen. Ja, das ist möglich. Genau, also viel lesen, viel hören, natürlich. Das ist immer wunderbar. So könnte man ja natürlich. Und was haben Sie normalerweise gehört?
was haben Sie normalerweise gelesen? Das wäre auch vielleicht uns interessant. Zum Beispiel, es gibt ein Serie Slow German. Einige Videos haben Sie vielleicht schon gesehen. Slow German. Und Langsame Nachrichten. Langsame Nachrichten. Langsame Nachrichten gibt es auch. Genau. Ja, langsame DW. Nachrichten. Deutschewelle.com, ja. Deutsche Welle. Und das Schönste daran finde ich, manchmal bekomme ich diese Nachrichten auch nach dem Niveau. Zum Beispiel, Sie sind für A1, A2 oder B1 oder C1, dann bekommen Sie solche Materialien nach Ihrem Niveau. Dann können Sie gerne ja das auch demgemäß genießen. Deutsche Welle ist wirklich wunderbar. Und vielleicht fast alle haben davon gehört. Deutsche Welle. Okay, und wie schreibt man das? Ich soll ja auch hier notieren vielleicht, wenn einige das nicht wissen. Deutsche Welle. www.dw.com. Das ist einfach. Hier bekommen Sie eigentlich normalerweise Nachrichten, Audio-Nachrichten, Video-Nachrichten. Aber wenn Sie Deutsche Welle, also .com einfach schreiben, dann müssen Sie auch hier IN und dann lernen, Deutsch lernen, sowas müssen Sie schreiben. Dann bekommen Sie genau was. Lernen und dann Deutsch. Sie schreiben Lernen und dann Deutsch. Hier. Oder German. Dann bekommen Sie das richtig. Moment. Ja. Hier German. Deutsche Welle ist internationale Broadcast von Deutschland. Okay, aus Deutschland und deutsche Regierung natürlich kontrolliert das irgendwie. Also hier bekommt man Nachrichten, hier bekommt man Audios, Videos, Nachrichten bedeutet natürlich alle. Und Deutsche Welle veröffentlicht die Nachrichten in 30 Sprachen. Nicht nur in Deutsch, in 30 Sprachen. Aber wenn Sie dw.com/en/lern/German schreiben, dann bekommen Sie demgemäß für Lernen besonders Materialien bekommen Sie. Vielen lieben Dank. Das ist ja vielleicht für einige neu. Alles klar. Ja, Freunde, noch jemand? Ja, hallo, guten Tag an zusammen. Ist meine Stimme wiederholt bei Ihnen? Ja, wir können hören. Auch so. Natürlich, heutiges Thema ist Deutsch und Tipps und Materialien, um meine Deutsch zu verbessern. Benutze ich viele Materialien, aber praktische Bücher mag ich gerne. Und ich habe mit Deutsch seit 2011 begonnen. Und damals machte ich einen Kurs, Zertifikatkurs, A1-Kurs, dann wieder ein Diplomkurs, dann wiederholte der Kurs, dann habe ich viele Interesse für Deutsch. Es war nicht, dass ich nur Zeit habe und mache ich wollte nur etwas Besonderes machen, deshalb ausgewählte ich Deutsch, aber nein, ich hatte Bock für Deutsch und deshalb Interesse auch. Interesse mir für Deutsch, weil es etwas Neues ist in der Zeit ist und es gibt so viele Leute, die Studenten, die sich nicht in fremde Sprachen ihre Karriere gemacht haben. Deshalb dachte ich, es kann eine Zukunftsplan oder gute Sache für meine Karriere sein. Und deshalb ausgewählte ich Deutsch als Fremdsprache in damaligen Zeit. Dann, wenn im Unterricht Präsenz, Futura und die Vergangenheit alle Grammatik gelernt beigebracht haben, dann immer versuchte ich,
die alle drei Sätze wieder machen oder ich halte die drei Sätze in meinem Kopf, wie zum Beispiel ein Mann geht auf der Straße, er spaziert, dann ich mache so wie morgen wieder wir spazieren, gestern war er dort, gestern spazierte er, dann drei Sätze, immer mit drei Tenses. Das machte ich solche und ich habe mit mir immer mein Tagebuch oder es ist eine gute Sache oder eine gute äh, was sagt man? Gute Dinge immer unser eigenes Tagesbuch zu haben oder ein Tagebuch zu führen, eine schöne Möglichkeit, wenn Sie irgendetwas, ein neues Buch, neue Wörter, neue Redewendungen, Sprichwörter, die ihr sehr gefallen hat, haben, dann sie können einfach ihr Tagesbuch, die solche Redewendungen, Sprichwörter dort alles einfach schreiben und sie diese wiederholen und benutzen, dann Deutsch ist ganz einfach. Und wenn wir genau ein deutsches, dann wird Deutsch ganz einfach. Es bedeutet, wenn wir Glück haben, dann bekommen wir einen fließenden deutschen Sprecher und natürlich der bereit sein, mit uns zu sprechen auf Deutsch, natürlich auf Deutsch. Dann ganz einfach Deutsch. Dann wird wäre Deutsch für uns einfach, kein Problem dann. Und wenn wir niemanden haben, dann können wir mit vor dem Spiegel sprechen, laut sprechen oder wenn wir richtig sehr begeistert oder will nur unsere Karriere im Deutsch machen als Fremdsprache, dann müssen wir sehr fleißig arbeiten, die alle drei Artikel, ihre Tabelle und so gibt es so viele so viele neue Sachen, neue Redewendungen gibt es da und die Literatur, die alle Sachen nicht alle können machen. Es ist nicht ein TZT für jedes. Man muss sehr fleißig arbeiten, wenn man Deutsch lernen oder fließende Deutsch sprechen will. Sehr schön. Geht daher. Toll. Ja, natürlich. Sie haben recht, Shubham. Es gibt, ja, man sagt, kein Meister ist von Himmel gefallen. Wir müssen eigentlich selbst entscheiden, wie schnell wir Deutsch lernen wollen. Manche lernen Deutsch in 10 Jahren, manche lernen in einem Jahr und dann unterschiedliche Strategien natürlich. Ansonsten alle wollen das schnell möglich, sehr schnell lernen. Aber dann, manche bekommen keinen Freundkreis, manche bekommen ja alles. Manche interessieren sich sehr stark und dann finden auch den Weg. Ehrlich gesagt, am Anfang dachte ich auch, dass ja Deutsch, wer spricht hier in Indien Deutsch? Auch wenn ich einmal das lerne, dann vergesse ich immer wieder. Muss ich dann immer einen Kurs besuchen? Das kann ich nicht. Also Atmosphäre, richtige Atmosphäre brauchen wir. Ansonsten vergessen wir, wenn diese Wortsatz wir nicht wiederholen. Dann geht das irgendwo in Passivgedächtnis. Aber dann habe ich auch in den letzten 10 Jahren viele Experimente gemacht. Und das war wirklich wunderbar. Diese Experimente, also Stammtisch ist auch ein Experiment, ne? Das macht man schon in Deutschland, aber dann in Indien, ich dachte, dass so kommen die Menschen nicht. Und Tandempartner, woher bringe ich Tandempartner? Wenn ich jemandem sage, hallo, hast du Zeit für mich? Ich will mit dir Deutsch reden. Dann manche verstehen das falsch. Willst du Deutsch
reden, willst du Deutsch oder vielleicht willst du eine Affäre führen? Ja, und die Menschen können ja falsch verstehen, wer weiß. Und dann dachte ich, ja, das wäre vielleicht interessant, wenn wir Stammtisch führen, dann viele wollen mitmachen. Das geht dann. Also seit 2014, schon 7 Jahre, wir führen Stammtisch. Früher habe ich am Anfang nur, am Wochenende geführt und dann viele Menschen haben Interesse gezeigt und dann so bekommen wir dann, also ich will sagen, wenn wir eine Sprache, egal Deutsch, Französisch oder welche, für Hindi brauchen wir nicht, also Hindi spricht man hier, in der Luft, Hindi ist da, dann automatisch wird das geübt. Man fragt etwas und man muss beantworten und dann wird das immer verbessert. Aber für Deutsch muss man Atmosphäre schaffen. Also Punkt 1, also regelmäßig üben. Das ist natürlich auch, man könnte einen Tipp sagen. Regelmäßig müssen wir die Sprache üben. Wenn Sie besser hören wollen, dann müssen Sie viel hören. Wenn Sie auf Deutsch sprechen wollen, und dann müssen Sie viel sprechen. Und mit wem? Also diese Weise, wir sprechen miteinander. Regelmäßig sein ist ja super wichtig. Wenn wir heute nicht viel können, im Laufe der Zeit werden wir als Experte angesehen. Früher hatte ich immer Angst. Ich arbeitete bei Deutsche Bank oder bei Siemens oder bei Bosch oder bei EXA. Damals war ich natürlich nicht so mutig. Begeistert war ich ja immer. In der Firma, wo ich gearbeitet habe damals, haben meine Freunde immer so gesehen. Er versucht immer auf Deutsch, aber er kann nicht so gut. Ja, die Menschen wussten schon, sie konnten ja viel besser, aber trotzdem, sie hatten vielleicht nicht Mut. Und ich habe Mut gezeigt. Und jetzt können wir, natürlich, jetzt ist uns egal, welches Thema, wir können sprechen. Also, wenn Sie regelmäßig das üben, dann werden Sie gut sprechen, ohne Angst, ohne Panik, Sie sprechen. Ja, bitte, wer ist dran? Jetzt, next. Wir teilen unsere Erfahrungen. Bitte schon. Ja. Ja. Hallo zusammen. Das ist sehr interessant Thema. Jedermann hat Selbsterfahrung. Irgendein Fremdsprach nimmt sicherlich Zeit, aber es hängt viele Faktoren ab. Je mehr Zeit mit der Fremdsprachen verlebst du, desto besser kennenlernst du. Deutsch braucht nicht nur starke Hingabe, sondern eine gute Umwelt oder Atmosphäre auch. Jetzt möchte ich meine persönliche Erfahrung erzählen. Ich nehme Unterricht seit anderthalb Jahren, schönes Deutsch zu lernen. Ich bereite für B1-Prüfung vor, deshalb ich bin hier. Mein Lehrer bieten ein Gleich für alle an, wo man kostenlos verbinden kann. Ich finde es sehr interessant, dass wir alle jeden Morgen besuchen dürften. Natürlich bei dieser Stufe alle kann Deutsch schnell und einfach lernen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Vielen Dank. Sehr gut. Natürlich, also jeden Tag etwas machen und so kann man Fortschritte machen. Klar, noch Freunde, wer ist da? Würden Sie Ihre Erfahrungen teilen? Ehrlich gesagt, experimentieren ist vielleicht beste Strategie. Das war ja auch ein Experiment. Sie wissen vielleicht viele schon. Ich habe hier eine Zeitung. Also das wäre vielleicht auch eine Werbung. Also warum nicht wir? Das ist eine Zeitung aus Indien. Wir veröffentlichen das von Jaipur. Also wir bedeutet German Speakers Club. Wir veröffentlichen diese Zeitung und wenn Sie wollen, ich kann ja das auch Ihnen schicken.
Das habe ich eigentlich mit dieser Zeitung habe ich im Jahr 2014 angefangen. Damals besuchte ich Deutschland und als ich zurückkam, dann wollte ich etwas Neues machen. Und dann dachte ich, sollten wir in Indien mit deutscher Zeitung beginnen? Ich traf dann einige Professoren. Ich nenne jetzt den Namen nicht, aber dann, sie sagten, bist du verrückt? Oder solche Kommentare. Ich dachte, nein, Herr Professor, also ich will versuchen, Sie könnten vielleicht dabei helfen. Sie sagten, ja, naja, das geht nicht. Also, Deutsch ist in Indien seit 100 Jahren, aber Zeitung veröffentlichen, welche Stufe hast du dann gemacht? Ich sagte, also gerade C1. Ja, das ist schon okay, aber Zeitung? Ich habe gesagt, dann, wer macht das dann? Wenn ich nicht, Sie haben keine Zeit, wer würde dann veröffentlichen? Er sagte, okay, ja, versuch mal, aber ich könnte vielleicht nicht so viel helfen. Aber ich würde hier nur sagen, wegen Experimenten müssen wir eigentlich viel arbeiten. Dann habe ich Artikel von anderen bekommen und wenn ich Artikel bekomme, das bedeutet, ich muss diese Artikel auch lesen und dann korrigieren und korrigieren lassen. Das ist ja das ist mühsam. Einfach ist das nicht. Und dann, wenn Sie Fehler machen, wenn Sie Fehler begehen, dann lachen auch die anderen. Und Sie müssen das auch alles, ja, Sie müssen, wenn Sie Fehler begehen, dann müssen Sie ja viel hören von anderen. Das gefällt Ihnen nicht, aber dann, Sie haben eigentlich damit begonnen. Also diese Weise habe ich hunderte Artikel gelesen. Und wenn ich Artikel lese, dann Lesen wird verbessert. Also Grammatik natürlich wird verbessert. Sie müssen experimentieren. Das ist die Tipp 2, könnte ich sagen. Ja. Hallo. Hallo. Bitte schon. Ja, hallo, guten Morgen. Morgen. Ja, heutzutage wegen meiner Arbeit, ich habe keine Zeit zu finden, zu Unterricht nehmen oder das Sprache nehmen, aber heutzutage ich mache, ich sitze vor dem Spiegel, dann spreche ich mit mir und jeden Tag ich lese Zeitung und schreibe einige Worte, dann ich wiederhole. Das ist heutzutage ich mache. Ja, das möchte ich sagen. Sehr schon. Sehr gut. Also vor dem Spiegel etwas sprechen. Einzigartig. Sehr gut. Solche kreative, innovative, ja, Ideen haben wir. Gut. Okay. Nächste Person bitte. Ja, kann ich etwas sagen? Gerne. Ja, danke schön. Ich glaube, dass eine neue Sprache, die nicht unsere Muttersprache ist und die ganz neu für uns ist nicht leicht zu lernen. Und ganz besonders Deutsch finde ich schwierige Sprache. Jetzt ist es ein bisschen leicht, aber am Anfang, wenn ich Sprache lernen beginnen hatte, findete ich es sehr schwierig. Und meine erste A1-Lehrerin war eine Deutscherin und sie konnte nicht Englisch auch sprechen. Und es war sehr schwierig für uns alle, etwas zu verstehen oder zu lernen. Und in der Mitte A1 Sprachekurse hatten viele Leute die Interesse verloren. Nach einigen Monaten hatte ich noch einmal meine Sprache-Lernenreise begonnen und jeden Tag hatte etwas gelesen und Radio gehört und einige Filme gesehen. Und danach konnte ich ein bisschen die Sprache verstehen und jetzt kann ich managieren, kann ich verwalten.
etwas zu sprechen und meine Meinungen ausdrücken. So, ich glaube, wir brauchen viel Geduld und viel Übungen, um eine Sprache, neue Sprache zu lernen. Und es geht nicht nur mit Deutsch, sondern mit alle anderen neuen Sprachen. Danke. Sehr gut. Ja, also ein Muttersprachler zu hören, das ist ja eine Freude, wenn wir besonders diese Sprache lernen. Natürlich. Also sie waren glücklich und viele haben dann nicht direkt Kontakt. Aber das ist ja richtig. Wenn wir Muttersprachler hören, dann sind wir sicher. Und wenn wir eine Chance haben, mit diesen Muttersprachlern sprechen, wir können mit ihnen sprechen, dann sind wir sicher. Er kann ja verstehen, was ich sage, und ich kann auch verstehen, was er sagt oder sie sagt. Das ist wirklich ja toll. Und hören, ich würde sagen, wenn man sehr gut sprechen will, dann muss man viel hören. Vielleicht. Wenn Sie viel hören, nur dann können Sie produzieren. Hören, dann wissen Sie auch, wie das gesagt wird. Hören ist super wichtig. Für Ja, Hören gibt es auch eine... Ja, bitte. ich höre jeden Tag meistens www.nachrichtenleicht.com. Es gibt Genau. viele leichte Nachrichten, die wir Leicht. können. Es ist Nachrichtenleicht. Okay. Nachrichten leicht. www.nachrichtenleicht.de. Nachrichten leicht.de. .de. Also Deutsche Welle. Richtig. Das ist wirklich wunderbar. Und auch Musik Musik von Namika. Aha. Sie benutzt sehr einfach Sprache beim Musik in ihre Musik. Aha, sehr schon. Also Musik mit Namita, meinen Sie? Namika. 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 Okay. Es ist nach N. Ja. Alles klar. Okay, gut. Ja, Freunde, das ist ja eine gute Idee. Musik mit Namika. Wunderbar. Also Freunde, das sind eigentlich beste Ressourcen, beste Quelle, die wir nutzen können. Besonders für Hören. Also das ist dann Deutsche Welle und dann Slow German. www, natürlich, www.slowgerman.com. Das ist auch wunderbar. Hier hört man Muttersprachler, wie sie sprechen, und kleine Dialoge gibt es da. Und Easy German auch. Easy German ist auch eine gute Serie. Also, wenn wir Muttersprachler hören wollen und langsam, also hier sagt man leichte Nachrichten.de, also Slow German, und hier auch slowgerman.com. Das ist sehr gut am Anfang. Am Anfang Radio hören oder Fernseher hören, schauen, wäre ein bisschen kompliziert. Aber langsam Nachrichten können wir hören. Da lernen wir auch andere Informationen. Wenn jemand vielleicht Fernseher sehen will, dann ZDF. Das könnte auch vielleicht gut sein. www.zdf.de. Das ist auch hier natürlich in Deutschland. Und hier, sie produzieren auch kleine, große Serien. Da hört man kleine Dialoge. Besonders für Deutsch lernen sind sie wunderbar. Natürlich, Videos, das ist Fernseher. Okay, nächste Person bitte. Wie Sie Deutsch gelernt haben. Ja, es gibt heutzutage so viele Apps auch, wie zum Beispiel WHS Lernportal Deutsch.
sehr wunderbar ab für B1 und B2, für Beruf oder für Student auch. WHS Lernportal Deutsch. S. Okay. Ja, Lernportal. VHS meinen Sie? Ja, VHS. S. Okay. Klar. Und wenn Sie B1 schon gemacht haben und interessieren Sie sich für Literatur, dann gibt es so viele Filme, die dann beim ersten Sehen können Sie nicht alles verstehen, aber bei dem zweiten Sehen, Sie können alles verstehen mit der Hilfe Subtitel. Sie genießen alle Filme. Es gibt so viele wunderschöne Filme. Wenn man so sieht, dann verbessert seine Sprache auch und gleichzeitig den gemäß lerne er Besonderes, etwas Neues und wirklich toll. Die Erfahrung ist wirklich toll. Filme. Okay. Vielen lieben Dank, schon. Ja. Wer hat das gesprochen? Gerade Shubham? Ja, Shubham. Also, ZDF ist Fernseher. So ist das erste auch. Das erste. Das ist auch aus Deutschland natürlich. Also DE. DE ist für Deutschland. Das erste. Hier sieht man auch dann leichte Programme für Anfänger. Wäre das wunderbar. Videos, viele kleine Videos. 2-minütige Videos, 5-minütige Videos, also sie kann man hier auch bekommen. Und das ist auch erste, also Klasse Quelle für Deutsch lernen. Ja, und da finden wir auch interessante Videos, dann heutzutage geben wir so viel Geld für Deutsch lernen natürlich und wir verbringen auch viel Zeit an Sozialmedien oder so. Das wäre vielleicht besser, wenn wir unsere Zeit ein bisschen hier mit diesen Ressourcen, mit diesen Quellen verbringen. Das wäre super. Okay, gut. Noch jemand bitte? Welche Quellen haben Sie, welche Strategien haben Sie geholfen? Ja, guten Tag an alle. Guten Tag. Ja, ich möchte ein paar Tipps hinzufügen. So, bin ich hörbar? Ja, gut, bitte schon. Okay. Wir können das Internet benutzen, zum Beispiel Instagram-Seiten. So, es gibt viele Deutschlernseiten auf Instagram, die regelmäßig Bilder hochladen. So, wir können diesen Seiten folgen und lernen mit ihnen Deutsch. Und auch YouTube-Kanal. Wir können abonnieren Kanäle auf YouTube auf Deutsch mit Video zu lernen. So, du kannst Genau. so wir können Deutsch verbessern und nochmals denke auf Deutsch nur. Denke auf Deutsch. So versuche immer Deutsch auf Deutsch zu denken. Und übersetze deine Muttersprache nicht ins Deutsch zu übersetzen. Ne? So wirst du es schaffen, immer flüssiger zu werden. Genau. Ja, und bevor du schaffen geht, kannst du zum Beispiel auf Deutsch darüber nachdenken, was du heute gemacht hast. Und wir können Serien schauen, Netflix und Filme. So, es gibt viele deutsche Serien wie Dark und Filme. So, je mehr du schaust, desto mehr wirst du verstehen. Und wir können Bücher lesen und wir können einen Plan machen. So, Plan, richtig, natürlich. Ja, Plan machen. So, überlege dir, wann und wie viel du lernen willst. So, es ist wichtig, dass du dich an deinen Plan hältst. So, du kannst selber entscheiden, wie viel und wann du lernen willst. Es sollte aber regelmäßig sein. So könnte dein Plan aussehen, zum Beispiel Montag, wir können lesen und Filme schauen und Dienstag Text abschreiben und viel Musik hören
und Mittwoch mit Freunden treffen und etwas reden. So am besten lernt man eine Sprache, wenn man sie spricht. So geh raus, zum Beispiel wir hier zusammen reden und dann wir können unsere Deutsch verbessern und hör deutsche Musik und schreibe Texte ab. Und ein wichtiger Tipp ist, nimm dich beim Reden auf. So, wenn du deine Stimme aufnimmst und dann abhörst, kannst du deine Aussprache überprüfen und verbessern. So, deine Stimme kannst du am einfachsten mit deinem Handy aufnehmen. So, ja, das ist alles von mir. Sehr gut. Dankeschön. Ja, auch so interessant. Heutzutage haben wir alle Smartphones. Wir können alles hier sehen, hören, lesen und dann auch aufnehmen. Aufnehmen. Wenn wir aufnehmen, dann können wir auch vergleichen. Oh mein Gott, ich spreche so, aber die Deutschen sprechen ein bisschen anders. Ja. So kann man auch vergleichen. Das ist ja ein guter Tipp. Ja, wir können auf Aussprache beachten. Kontrollieren, beachten. Ja, kontrollieren, ja. Richtig. Und heutzutage verbringen wir sowieso so viel Zeit. YouTube, Insta, FB. Wir wollen eigentlich gerne Videos sehen, Fotos sehen. Aber wenn wir das alles oder möglichst vieles auf Deutsch versuchen, dann lernen wir und genießen wir auch sogar. Natürlich, das ist so wunderbar. Und ich habe auch irgendwann 99 Podcast. Das ist auch sehr super Quelle für Hören eigentlich. Ich erinnere, das ist www. Wenn Sie sprechen, dann ich erinnere auch einige solche Quellen. 99 Podcasts. Podcast.de. Natürlich, DE ist für Deutschland. Also hier bekommt man auch dann kleine Nachrichten, aber sehr interessant und einfach. Okay, noch jemand würde dabei was? Ich möchte auch etwas sagen. Bitte schon. Ich habe eine Idee für solche Personen, die nicht Freunde haben oder die haben wenig Zeit mit anderen Leuten zu sprechen oder die haben keine solche Freunde, die Deutsch sprechen können. So, diese Leute können Podcasten hören und danach mit selbst sprechen. Vielleicht vor dem Spiegel können Sie über ein Thema sprechen und danach es rekordieren, Aufnehmen, ja? Ja, und nachhören. So, es ist auch eine Übung für denen. Genau. Und heutzutage gibt es vielleicht auch einige Apps, man kann direkt mit Deutschen verbinden, oder? Wir können Sie vielleicht einladen und dann können Sie vielleicht auch irgendwann am Stammtisch mitmachen. Vielleicht. Wir müssen auch solche Wege finden. Dann fühlen wir noch begeistert. Oh, ich spreche direkt mit also Muttersprachler. Dann fühlen wir motiviert. Wir fühlen uns motiviert. Direkt das, wie man ausspricht, klar. Okay. Und es gibt ja auch Pod Club. Das ist aus der Schweiz. Genau. www.podclub.ch. CH ist für Schweiz. Da könnte man auch, also das ist interessant, nicht nur für Deutsch, aber auch für andere Sprachen. Wie Sie wissen, in der Schweiz spricht man 4 Sprachen. Deutsch, Italienisch, Französisch und Rätoromanisch. Also in diesen anderen Sprachen können Sie auch das hören. Podclub. Da gibt es auch also viele interessante Höraufgaben.
Nachrichten. Und was haben Sie besonders gemacht für Sprachenlernen? Was extra haben Sie gemacht? Also wenn Sie etwas extra machen, dann natürlich lernen Sie auch schneller als anderen. Was haben Sie besonders? Denken Sie, dass Sie richtig Mühe gegeben haben? Ich habe nach meinem B1-Niveau in einer Schule gelernt. So, es hat meine Sprache verbessert. So, das ist auch eine gute Art, um ihre deutsche Sprache zu verbessern. Jemandem unterrichten etwas. So, Sehr schön. dadurch verbessern sie ihre Sprache auch. Das halte ich für sehr positiv. So helfen Sie auch anderen und wenn Sie anderen helfen, dann fühlen Sie noch sicher. Ja, ich kann unterrichten. Sehr gut. Das ist ja auch wunderbar. Sie können Ihren Freunden, Sie auch Deutsch lernen, also ein bisschen unterrichten, helfen, etwas beibringen und dann Sie sind sicher. Sehr gut. Das ist wunderbar. Okay? Gut. Ich habe auch in vielen Wettbewerben teilgenommen und die wie zum Beispiel Eiermalen Wettbewerb war da und was noch die Singen Wettbewerbe, alle deutsche Lieder singen und Kochtag Wettbewerb. Wenn in dem Kochtag muss man die alle Rezepte auf einem Plakat auch schreiben und dadurch lernt man die neue Wörter, neue Vokab und man versteht alles, wie wird es gesagt. Und wenn man so macht und beschäftigt sich in etwas über Deutsch, dann denkt er nur auf Deutsch, denkt er ist Deutsch und verbessert Schritt für Schritt. Und dann kann er fließend auf Deutsch sprechen. Sehr gut, wunderbar. Also wenn Sie an Wettbewerben teilnehmen, dann müssen Sie extra Mühe geben. Und durch das Teilnehmen lernen Sie vieles. Sie müssen natürlich also extra dafür machen, aber dann es ist ein herrliches Gefühl, wenn Sie etwas gewinnen und manchmal, auch wenn Sie nicht gewinnen, lernen Sie dadurch viel. Wir auch in Jaipur, wir haben einige Male, ich habe auch mit meinen Studenten eigentlich einige Stücke übersetzt und dann haben wir gespielt. Zum Beispiel einige Stücke aus Mahabharat, aus Ramayana und auch einige deutsche Stücke. Also Stadtmusikanten zum Beispiel oder Bharat Milap, solche Ramayana, also Yaksh-Prashna, das haben wir übersetzt und dann haben wir gespielt. Das ist wirklich so toll. Und dann die anderen nehmen auf, sie sprechen Deutsch und dann durch das Lernen, sie wissen schon, dass ich muss das ja vor anderen sprechen. Diese Dialoge üben, das ist wirklich wunderbar. Und durch solche Teilnehmen an Wettbewerb teilnehmen oder an Stück teilnehmen, sie also Auftritt machen, sie singen, das ist wirklich toll. Sehr gut. Shubham, das ist eigentlich richtig. Das macht Spaß und lernt man auch. Herausforderungen muss man aber nehmen. Mühe muss man aber geben. Klar. Okay? Noch, das ist eigentlich wichtig für uns. So bekommen wir Ideen, was ich jetzt machen sollte. Wenn wir unsere Erfahrungen machen, also hier teilen, dann ist das gut. Okay, noch jemand? Was haben Sie besonders gemacht? Hallo. Ja, bitte. Hallo. Ja. Hallo zusammen. Ich heiße Akanksha. Heute spreche ich über das Thema. Das ist sehr wichtiges Thema. Ich lerne Deutsch, aber Deutsch ist zwar schwierig, aber einfach. Viele Regeln von Deutsch ist einfach und viele ist sehr schwierig. Ich lerne Deutsch teils mit dem Buch,
teils mit der Internet. Stammtisch Deutsch Sprechen-Klasse ist sehr wichtig, wenn ich im Deutschklasse spreche, fühle ich sehr sicher. Articles, Magazin, Zeitung ist auch sehr wichtige Weg, Deutsch zu lernen. Mein Lehrer Herr Sani hat gesagt, je mehr du sprichst, desto mehr Kenntnisse bekommst du. Online ist auch sehr wichtig, Weg Deutsch zu lernen. Ich sehe Online-Webseries, Gäste und so weiter. Ich höre das Lied zu online. Ich sehe Kurse, Filme zu online. Wenn wir regelmäßig Deutsch sprechen, ist dann Deutsch einfach. Tanzen im Deutschlied ist auch richtiger Weg, Deutsch zu lernen. Tanzen ist Gesundheit für Körper, ein richtiger Weg, Deutsch zu lernen. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Sehr gut. So könnte man ja auch üben. Sie sollten hier auch gezielt sprechen. Natürlich. Also das ist ja für uns eine Plattform. Wir machen etwas ganze Zeit, wir lernen Deutsch oder wir arbeiten, aber hier sprechen wir auf Deutsch. Also Sie könnten auch etwas gezielt. Sie können auch manchmal Punkte schreiben, wenn Sie plötzlich nicht was sagen können. Das wäre wunderbar. Und jetzt erinnere ich mich, Vorleser.net. Es gibt ja Audiobücher auch heutzutage. Vorleser. www.vorleser.net. Hier bekommt man Audiobücher. Heutzutage haben wir manchmal nicht Zeit. Wir reisen zum Beispiel oder wir essen etwas und dann können wir Bücher nicht lesen. Wir haben manchmal nicht genug Zeit. Wir können Audiobücher hören. Hier bekommen Sie Vorleser.net. Also das wäre auch eine gute Idee. Sie machen etwas, aber hören Sie. Oder im Hintergrund läuft etwas. Für Radio haben Sie keine Zeit, aber wenn Sie essen oder einfach sitzen, dann können Sie im Hintergrund etwas vielleicht hören lassen. Das wäre interessant. Spielen lassen. Genau. Das könnte auch vielleicht helfen. Okay, noch jemand? Das ist so interessant, wenn Sie Ihre Erfahrungen hier erzählen. Drew? Hallo Sir. Ja, bitte. Hallo Sir, ich möchte auch etwas sagen. Bitte schon. Was wir wissen, wenn wir das teilen, lernen wir mehr. Und es gibt auch ein ARD-App, das heißt ARD auf Englisch, in dem viele Serien und viele Filme auf Deutsch. It's ARD. ARD, richtig. Natürlich. ARD. Ja, es gibt in dem viele Serien und deutsche Filme gibt es. Und wir können jeden Tag das sehen und wenn wir das hören, wir können unsere Sprache verbessern. Ja, Sehr das gut. ist alles. Sehr schön. Also ARD oder wenn Sie gerne Radio hören, dann Deutschlandfunk oder radiovision.de. Solche Apps gibt es auch da. Zum Beispiel einfach Radiovision. Oder Deutschlandfunk. Funk bedeutet Radio, ne? Deutschlandfunk. F-U-N-K. Deutschlandfunk. Das sind auch dann, Sie finden auch Webseiten. Also www.deutschlandfunk.de, radiovision.de und dann können Sie auch manchmal Musik, manchmal, also in Radio, diese Radios sind auch wie FM. Es gibt ja auch andere Radios. Sie können auch, also FM Deutsch schreiben, dann bekommen Sie auch bestimmte solche Funks. Sie können einfach genießen.
Auch wenn Sie nicht verstehen, das ist kein Problem. Alles verstehen wir nicht. Aber wir trainieren unsere Ohren. Wir trainieren das automatisch, wenn wir immer wieder hören. Und dann verstehen wir auch im Laufe der Zeit. Ja. Wer ist noch da? WhatsApp-Gruppe helfen uns auch sehr. Was? Wir schreiben, tippen und Nachrichten tippen. Dann solche Aktivitäten helfen uns, unsere Buchstabieren, unsere Schreibfehler. Genau, wir können auch dann schreiben, regelmäßig schreiben, zum Beispiel in WhatsApp-Group. Wir haben WhatsApp-Group, da schreiben wir, jemand teilt manchmal Übungen. Diese WhatsApp-Groups sind auch super wichtig. Wir bekommen manchmal nur einige Links von Zeitungen, Links von Nachrichten oder solche Videos, Audios. Das ist auch wirklich super. Wenn Sie also Teil von WhatsApp-Gruppe werden wollen, dann können Sie mich persönlich auch schreiben. Dann sind Sie da in der Gruppe. Okay? Noch jemand? Freunde, wir haben noch 3-4 Minuten. Wenn jemand noch etwas mitteilen will, wäre das super. Drew, was hat dir geholfen? Ja, ich möchte etwas hier hinzufügen. Was hat mir geholfen? Es gibt auch eigentlich, wie Sie gesagt haben, dass es gibt auch viele YouTube-Kanäle und es gibt viele Webseiten, aber das ist nur zutage. Wie Sie gesagt haben, je mehr wir sprechen, desto besser werden unsere deutsche Sprache. So, was mir geholfen habe, das ist nur sprechen. Wenn wir eigentlich viel sprechen, dann das wäre besser, um eine neue Sprache zu lernen. Es gibt auch einige Probleme, wenn wir eine neue Sprache lernen, es gibt Vocabulary-Probleme, Schreiben-Probleme und so weiter. Aber wenn wir sprechen und danach schreiben, dann das wäre besser. Und das hat mir geholfen. Und wenn Sie eigentlich eine neue Sprache lernen, zum Beispiel deutsche Sprache, dann es gibt auch eigentlich YouTube-Kanäle, die will ich bei uns teilen. Zum Beispiel Deutsche Lara, Lunch German Britannia und Easy German, täglich Nachrichten und so weiter. Und die sind wirklich sehr gut. Aber es gibt auch eigentlich viele YouTube-Kanäle. Aber wir können nicht einfach alle YouTube-Kanäle sehen. So, was meine ich? Wählen Sie eigentlich einen YouTube-Kanal und üben Sie mit dieser YouTube-Kanal. So, das wird besser und nach dem Angebot, Sie werden eine Fachmann und Sie sprechen, wie eine deutsche Sprachleger, lernen oder Menschen. Ja, danke schön, dass Sie das meine. Klar. Und Freunde, wenn Sie intensiv lernen sind, das heißt, wenn Sie jetzt nur Deutsch lernen und vielleicht 4 Stunden, 5 Stunden wollen Sie auf einmal lernen, dann sollten Sie auch Pausen machen. Zwischenpausen sind auch wichtig. Unser Gehirn ist ja sehr mächtig, aber vieles kann das Gehirn ja auch aufnehmen. Aber diese Pausen helfen sehr. Zum Beispiel nach einer Stunde oder nach 45 Minuten sollten Sie ein bisschen Pause machen. Dann kann das Gehirn vielleicht besser aufnehmen. Und man sagt, Sie sind neu, wir sind neu für diese Sprache. Das ist nicht unsere Muttersprache. Also wenn wir Nomen lernen, dann sollten wir mit Artikel oder mit Plural beide immer solche Liste machen. Im Laufe der Zeit wird das alles selbstverständlich. Jetzt wissen wir Lota auf Hindi. Das ist ja männlich. Lota pada hai. Aber dann am Anfang wurde uns gesagt, das ist ja maskulin. So ist das auch mit der Sprache Deutsch. Wir sollten diese neuen Nomen schreiben, aber mit Artikel und Plural. Das könnte natürlich Ihnen helfen. Okay, noch jemand, Freunde? Das war ja natürlich super. Wenn Sie gerne Lieder hören, dann sollten Sie viel Lieder hören. Wenn Sie gerne Fernsehen, dann sollten Sie Fernsehen, aber auf Deutsch. Wenn Sie Bücher lesen, dann sollten Sie einfach deutsche Bücher. Nachrichten, das sind eigentlich einige Quellen, richtige Quellen sind sie.
Ja, aber sie müssen sich Zeit gönnen für die Sprache, Mühe geben, ständig, aber regelmäßig sein. Pause sind okay, aber das bedeutet nicht, dass ich lese heute und dann nach 3 Monaten. Manche haben mir gesagt, ja, jetzt läuft gerade Corona. Nach Corona lernen wir weiter Deutsch. Mein Gott, so große Pause ist nicht gut für uns. Wir müssen regelmäßig, ja, viel sprechen, viel lesen, viel hören. Nur dann können wir natürlich diese Sprache auch einwandfrei sprechen. Ja, Freunde, das wollten wir eigentlich heute. Also Tipps habe ich nicht so viele selbst, aber viele Experimente habe ich ja natürlich gemacht. Zum Beispiel, das ist da ja auch ein Experiment. Ich habe einige Videos mit, warum nicht mir, mein Kind ist da. Also einige Videos gemacht und dann German Speakers Club ist auch ja ein YouTube-Kanal. Da versuchen wir auch diese Gespräche, die wir hier führen, dann versuche ich manche Gespräche da auch. Also Sie können vielleicht einige Gespräche da auch mithören. Das könnte auch helfen. Vielen lieben Dank, Freunde. Also das Zusammensein hilft eigentlich uns alle. Und so bekommen wir neue Ideen und dann ist das gut für uns. Dankeschön. Wir treffen uns dann wieder morgen um 12 Uhr. Dankeschön. Haben Sie einen schönen Tag. Ich hoffe, das hat Ihnen auch ein bisschen geholfen. Uns alle natürlich. Ja, guten Tag. Tschüss. Dankeschön, Sir. Tschüss. Bitte schön. Dankeschön. Tschüss. Bitte sehr.